Mache Stimmung wie im Sandkasten, die Foodfabrik bringt die Beats, produziert wird an jedem Tag. Mit Genauigkeit wird gesampelt, der Scheiß direkt in dei Seele kracht. Klischee oder Gegensatz, Rap ist die Stimm der Jugend. Jo, die Jugend ist net scheiße, scheiße wird höchstens die Zukunft. Beim Versuch, was weiterzubringe, hört ma oft, es ist nix Gscheits. Ein Haufen Mäuler labern neidisch, weil sie selbst bewegen en Scheiß. Rappen einfach nur zum Aufmachen, dazu von andere Flows fladern. Kummen mit Argumente wie Produzenten an einfach Soul covern. Dahinter steckt Geschichte, ihr habts kein Plan, was der Deal ist. Rap ist scheiße, wann er net real ist. Tut mir leid, wann ich damit a weng an auf laut Finesse mach. Passt schon so. Das hat sich in mein Hirn so festgraben. Alter, wir müssen weiterkommen, ich muss schauen, welches Programm ich fahr. Homies hatzen Hackelparty, der Rest kummt mir eher ranzig vor. Rotzbo fresh und munter, Standard an, dass halt pünktlich ist. Die Zeit hab ich vergessen, dabei hab ich natürlich en nötigen Rückenwind. Rotzbo, aka Bakterienschleider. Mit Virus infizieren ist die Abwehr gegen weiter. Der eigene Style macht die immun, das ist Gesetz im Untergrund. Rap ist a Form von Kunst und darum geht's, ihr dummen Hund. Rotzbo, aka Bakterienschleider. Mit Virus infizieren ist die Abwehr gegen weiter. Der eigene Style macht die immun, das ist Gesetz im Untergrund. Rap ist a Form von Kunst und darum geht's, ihr dummen Hund. Reich mir mal en Stift, das geht grad auf in mein Kopf. So ein geiler Beat, ich schreib Lines und bau Flows. Gedanken wollen aufs Papier, verdienen es, gereimt zu werden. 100 Wörter in alle Richtungen, ist ja klar, die meisten sterben. Gschichteln drucken, kurz und bündig auf einer anderen Ebene. Wenn keiner mehr Rap versteht, bin ich wohl der letzte Überlebende, der doch am meisten Gähnende, was net heißt, dass ich nur schlaf. Auch net weniger, mich interessiert's oft einfach net. Wenn ich keinen klaren Kopf hab, komm ich zu keine Zeilen. Muss relaxen, anders checken, heißt net unbedingt langweilen. Die richtigen Wörter finden für die Büdel im Kopf, die auf und an rattern. Wenn man mal seine Meinung sagt, wird man angeschaut, als ob man nackt war. Rotzbo-Style auf Substandard, das heißt net kaputt und mies. Es ist einfach Untergrund mit meinem Homie Foodfabrik, aka Soul Food. Beats für die Gedanken, erzähl's gleich deine Leit, Freund, Bekannten und Verwandten, ja. Rotzbo, aka Bakterienschleider. Mit Virus infizieren ist die Abwehr gegen weiter. Der eigene Style macht die immun, das ist Gesetz im Untergrund. Rap ist a Form von Kunst und darum geht's, ihr dummen Hund. Rotzbo, aka Bakterienschleider. Mit Virus infizieren ist die Abwehr gegen weiter. Der eigene Style macht die immun, das ist Gesetz im Untergrund. Rap ist a Form von Kunst und darum geht's, ihr dummen Hund. Unterwegs für den dritten Vers, weil ich ma mit Sound die Zeit vertreib. Kummen meine Ohren nie zu kurz, hey Mann, ich feier gscheit. Scheiß was auf die Einsamkeit, will Barbecue und Party machen. Und zwar, dass sich jeder denkt, der Typ hat mit dem Wahnsinn geschlafen. Ladies sind da gute Ansichtssachen, außer es sind Plastikfotzen. Aber manche stehen da drauf, vielleicht von mir auf Nazis boxen. Ich geh mit der Glistik hoxen, Hallegalitätenbad. Und nenn die Polizei direkt zu Salzburg, einfach Stricherbasis. Ich scheiß auf Schlägereien, wir gehen uns schmieren und das immer. Fuck, sogar im Winter, fast gefrieren da die Finger. Ja, im Ernst, was soll's es bringen? Manche Hackeln sparen für Bands die Kohlen, da vertick ich lieber Ganja und steh weiterhin auf Männer. Mal früher haben wir Gewand und Handys gestohlen und dann gemütlich weiterverkauft. Für die meisten haben sich Zeiten geändert, die haben sich gedacht, ich scheiß mal drauf. Du, fick die Polizei, Alter. Ich konnt das net offen sagen, bewirf euch mit meinem Scheiße oder sagt's mir, was ein Rotzbo kann. Rotzbo, aka Bakterienschleider. Mit Virus infizieren ist die Abwehr gegen weiter. Der eigene Style macht die immun, das ist Gesetz im Untergrund. Rap ist a Form von Kunst und darum geht's, ihr dummen Hund. Rotzbo, aka Bakterienschleider. Mit Virus infizieren ist die Abwehr gegen weiter. Der eigene Style macht die immun, das ist Gesetz im Untergrund. Rap ist a Form von Kunst und darum geht's, ihr dummen Hund.